gehörst zu uns. Ja, vale. Ja, das ist jetzt wieder so einer, der wo so halbe Stunde mitfährt und dann sagt er, ich hör euch halt. Und der Typ schließt sich an. Servus Leute, was geht ab? Da ist euer Sumo King und schön, dass ihr wieder vorbeischaut zum neuen Motovlog von mir. Und zwar, wir werden heute wieder richtig schöne Runden drehen. Es schaut zwar das Wetter nicht so machte aus, aber mal schauen, was sich ergibt. Und ich werde auf jeden Fall die besten Ausschnitte in dem Video wieder zusammenfügen. Und ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß beim nachfolgenden Motovlog, Leute. Servus, pfiat euch, bis dann. Vor allem, du arbeitest halt wirklich 3 Wochen lang dauerhaft und dann denkst du, ah, heute fahr ich Motorrad, weil es so schön ist. Genau das ist der Punkt, was mich am allermeisten dann anpisst. Ja, also das Jahr ist ja echt komisch vom Wetter her. Ja, ich fürcht halt echt, dass wir en verrenkten Sommer kriegen. Ja, da hab ich auch Angst. Schön, wie schön das da ist. Ja. Ja, brutal, ne? Super schön. Ja, den Straßendrucker wird, dann fahren wir einen Reifendrucker und dann geht's auf. Da fahren wir den Reifen warm, weil jetzt ist er eiskalt. Also ich glaub, das Hitlerlein kommt von da. Oh, leck mich fett, was kommt denn da? Oh gut, da bin ich froh, dass ich jetzt nicht heimfahren muss, ne? Ja, Gottes Willen. Bin ich froh, dass wir noch eine Runde fahren können. Ja, weil es schon Nacht ist. So, jetzt fahren wir rechts. Ja. Ja, da ist jetzt mal aufpassen. Ein Stern. Ah, der. Servus. Ein Sternfall, oder was? Servus. Servus. Aber an die auch noch nie gefahren gewesen, oder? Ja. Rechts Sonnenschein, links Tod und Verderben. Sonnenschein und Tod und Verderben. Sonnenschein, das ist Deutschland, schau hin. Links, wenn du um fährst, ja, schaut euch das an. Oh, leck. Ich glaub schon, dass da was kommt. Wow. Tod und Verderben und Sonnenschein. Yippie. Die waren dort die Tent, beziehungsweise warum bist du jetzt gefahren? Oh mein, ist schon 2 Wochen her oder 3? 2 oder 3 Wochen, ja. Ja, Landshut war's letztes Mal, oder? Ja, ja. Nein, da sind wir noch einmal dazwischen durchgefahren. Ah. Aber seitdem es kalt ist, haben wir nicht mehr gefahren. Ja. Landshut war vor 3 Wochen. Ja, da wollten wir in Tschechei fahren, aber dann war's so kalt am Abend. Ah, stimmt, stimmt, ja, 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 genau. Also war auch schon wieder 2, 3 Wochen, nein, 3 Wochen ist her, weil letztes Wochenende haben wir gearbeitet. Ja. Hey, Achtung! Ja, hoppala. Oh, also da vor uns. Oh. Ja, schreck mich halt, ha? Ja, mir auch, wenn ich denkt, hinter uns. Ja, ja. Ja. Hallo. Das zweite Mal. Oh mein Gott, das ist laut. Durch alle Sedas hör ich's durch. Alter Vater. Ich hab gar nichts mehr gehört. Ja, nee. Ich hör das so schon schlecht momentan, aber. Alter, ja. Das war jetzt schon laut, ey. Also, das ist ein schönes Wetter, oder? Ja, übelst, gell? Ja, viel zu warm ist. Fahren wir wieder zurück. Fahren wir wieder zurück, ich mag ein bisschen nass werden. Ja, im schönen Wetter kann jeder fahren. Fahren wir alle links, Leute, gell? Left side, please. Jetzt aber der One-Way. So. Kommt nix. Kommt nix, geht schon. Kommt nix, kommt gar nix. Weißt du, er biegt an, fährt schon 200 Meter, kommt nix. Ja, ich hab gesehen, dass nix kommt. Ja, das stimmt, das hab ich jetzt auch grad gespannt. Das ist so richtig schön Kurven, meine. Au! Boah, das war ja das. So, wenn ich noch reingeblasen hätte ins Mikro. Ja. Ja, ich hab auch grad reingeblasen, weil da ein Fliegen war in meinem Mikrofon. Und ich will nicht, dass in dein Mikrofon war ein Fliegen. Vor meinem Mikrofon. Ich will, dass mir nicht ins Maul rein tut, okay? Okay, jetzt, der Schmarrn, ein bisschen Essen, ein bisschen Fleisch unterm Phone. Proteine! Proteine! Käferli! Ja, ich heb's auf jetzt dann, kein Problem. Kannst gern haben, ich will's nicht. Jetzt weiß ich nicht, ob ich mein GoPro eingeschaltet oder ausgeschaltet. Ich könnte ja das Piepsen einschalten, weißt du? Und dann nicht wissen, ob's ein- und ausgeschaltet ist, aber das geht irgendwie jedem am Sack dann. Da kann ich gar nicht verstehen, warum. Ich auch nicht, verstehen. Dann hat's halt immer piep, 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 piep. Piep, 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 piep. Ja, und das Gefühl alle 10 Minuten. Alle 2 Minuten. Ja, war jetzt eh schon gnädig. Fertig. Wow. Wow. Der hat's mir eingezogen. Der hat's ja hier reingelegt, jawohl. Ja. Also fast im wahrsten Sinne des Wortes, ne? Ja. Eingelegt. Ja, man muss sich irgendwie ablenken, weißt du, was ich mein? Das ist grad einfach so durch meinen Kopf gegangen und ich hab's einfach rauslassen müssen. Hey, wir hupen da umeinander. Wir haben einen neuen Motorradfahrer dazu gewonnen. Ja, der ist schon seit einer halben Stunde dabei. Ja. So, ich fahr jetzt einmal in die VIP, Alter. Ah, wer ist das? Hat der das eh noch? Ja, hey. Hörst du uns? Ja, warte. Hey, das ist jetzt wieder so einer, der wo so heute schon mitfährt und dann sagt er, ich hör euch nicht. Genau wie beim letzten Mal. So voll gelästert über Ohren. Leute, ich hör euch. Ups, ich hab einen anderen geholt, ich hab einen anderen geholt. Das ist ein 93, oder? 97er. Das 97, ja, ich kenn die nicht auseinander. Ja, schon, gell. Immer so. Ja, fix. Ja, schick, schick. Da hat sich seine Bike schon wieder nicht warm gefunden. Doch, meine ist eh schon wieder gleich heiß. Da fangt gleich an, der Lüfter einzuschalten. Es sind schon 83 Grad. Mein Bike ist schon heiß, wenn ich die Zündung einschalte. Na, da ist der scheiß Strich immer noch da, das gibt's doch nicht. Ja. Aber jetzt ist er schon ein bisschen schwächer geworden, oder? Was? Der Strich da in der Mitte. Solange ich nicht rutsche auf dem Strich, ist mir wurscht. Ja, ich weiß ja nicht. Ich weiß gar nicht, was das ist genau. Kalk. Ah, Fahrradfahrer. Gell, das ist so gefährlich. Ja, auf der Strecke schon, vor allem, weil du nix siehst, du legst dir ja in Kurven rein, ne? Ja, ohne Scheiß. Schau hin, der kommt. Oh, bitte, fahr langsam. Vorsicht! Also die Straße ist ja wirklich so hügelig. Also brutal. Sturzgefahr. Ja, die sind hinter uns. Grüßt euch. Servus, servus, servus. Hallo. Da hab jetzt ich richtig Angst, weil ich Schlusslicht bin, wenn da ein Nascher daherkommt, der fährt mir rein. La, la, la. Oh Mann, da hab ich richtig Angst. Wenn jetzt so ein Tausenderfahrer daherkommt, Alter, der schütt mich zusammen. Was? Ist da? Ja, ein Radweg, oder? Ein Rehweg? Oh Mann, Alter, Junge, was ist denn los mit mir? Ein Rehweg? Ich denk an den Radweg, aber mein Kopf sagt einfach Rehweg. Alter Vater. Rehweg. Ja, ja. Jetzt weiß ich wieder, wo wir sind. Ja, Alter, das ist der Navigator, der fährt halt einfach, weißt du, dem interessiert's gar nicht, ob seine Kollegen schon alle da sind. Ja, ich schau, ich fahr eh extra 50. Ja, da, an so einer Kreuzung war ich auch schon da. Ja. Da war ich wieder hardcore beschleunigen, weil sonst komm ich nicht nach. Ja, du bist grad vorhin auch so dahin gerast. Nein, ich nicht. Ich bin immer meine 100 gefahren. Nein, das war keine 100. In der Kurve. Nein, das war keine 100. So, jetzt rechts. Oder wenn's gegangen, ne? Geht's, geht's oder geht's nicht? Es geht. Es geht immer noch, jetzt könnt ihr weiterfahren. Schon längst ausgefahren, es geht immer noch. Es geht. Fahrt's zu. Ey, komm, still, Alter. Ist so, Alter, geil. So. Wir waren letztes Mal auf der Ampel. Ich werde getrollt. Wie bitte? Nein, nix, ich hab schon wieder vergessen. Oh Gott, oh Gott. Was hat er gesagt? Ich weiß nicht, ich hab schon wieder vergessen. So, dann fahren wir jetzt noch eine städtische und dann schleichen wir uns heim. Schnell. Bei mir war die Hupe aber so kaputt. Not, not. Weiß ich nicht. Er steht da hinten. So, ja, grad vorhin bin ich da vorne reingefahren, hat's mir auch schon löle und jetzt steh ich da löle. So, ja, guck mal, die Buschen. Du weißt, da bleibst besonders sein, oder? Ich weiß schon. Ey, da ist Kreuz und so. So kleiner wird's nicht. Meine Augen brennen schon wieder. Ja, da wieder deine Brille ohne. Ja, hab ich ja schon. Allergisch? Bist du allergisch? Nein. An keinen schon, also der hat sie nicht jucken. Nein, bin ich nicht. Ja, bloß wenn ich zu viel meine Brille oben hab, krieg ich trockene Augen und dann brennen die. Ja, das is schon klar. Ja, genau. Ja, fast wieder so, wenn du nix mehr sehen darfst. Ich seh nix. Ja. Zwickt de Daum wieder zusammen, so ein blöder Maulwurf. Ja, was soll ich machen? So scheins Wedder, mal Sonne genießen. Der Patrick blinkt ja Wahnsinn, ja, der blinkt die ganze Zeit. In der Fahrschule. Der blinkt die ganze Zeit schon. Er ist sehr vorbildlich, er blinkt da links, wenn er überholt. Ja. Wenn er auch wieder einen von uns überholt. Ja, der blinkt immer, das ist der Wahnsinn. Vorbild. Ich bin so ein typischer BMW-Fahrer, ich finde, Blinker hab ich nicht. Ja, und mein Blinker geht nicht. Ja, der geht nicht, ja. Ja, sagt der, der mit der Jeanshose fährt. Ist so. Ja, besser wie nix. Ja, ja. Hast du wenigstens Protektoren drunter? Nein. Patrick fährt auch mit der Jeanshose. Das ist keine Jeanshose, das ist eine Stoffhose. Leck mich. Wow. Das macht's nicht besser. Ja, hat es wenigstens Protektoren drunter? Nein. Nein. Ja. Ey! Moin! Das war Hammer.